Moin und herzlich willkommen zum neuen Video. Und zwar, ich habe heute mal vor, mich des Dosenblechs an dem Auto hier zu entledigen, weil jedes Mal, wenn ich Musik höre, klimpert das ganze Dosenblech da hinten. Ich habe schon irgendwie bei YouTube überall rumgeguckt, nirgendwo habe ich mal eine Anleitung gefunden, wie man die Verkleidung hinten abbaut. Also werde ich einfach mal die paar Schrauben dort lösen, dort und da, und dann sind hier irgendwie 8 Millionen Klipse drin, die zerren wir einfach raus und gucken, was passiert. So, theoretisch sollte ich dann das Ding eigentlich abkriegen. Und dann kann ich die Alu-Butylmatte hier unter schön verkleben. Dann, let's go! So, Verkleidung erfolgreich abgefetzt. Ich persönlich habe es mir ein bisschen einfacher vorgestellt, weil ich dachte nicht, dass hier so ein Haufen Stege drin sind. Weil dann wird es nämlich jetzt eine übelste Puzzlei, hier den ganzen Krempel hier gleich reinzufriemeln. So, da kann ich hier 1000 kleine Stücken schneiden und die hier überall reinkleben. So, das wird total super. Ich freue mich. So, erste Matte klebt drin. So, dann kann ich mir jetzt hier fröhlich alles hier vollkleben, alles zurecht schnippeln und so weiter und so weiter. So, aber im Großen und Ganzen Verarbeitung, hey, ist cool, kann man machen. Los, weiter geht's. So, ganz kurzes Zwischenfazit. Ich bin hier fröhlich am Kleben. Macht sich echt gut, lässt sich auch prima mit dem Cuttermesser schneiden. Also dagegen kann man nichts sagen. Also ähnlich was ist, Rückenschmerzen, die sind ja echt inklusive. Da hängst du ja wie so ein Affe auf dem Schleifstein. So, eine Stunde später, komplett im Arsch. Ich bin fertig. Egal wo du hinguckst, alles vollgeklebt. Es klappert nicht mehr, klingt super. Na moin, kleiner Rabe. Ja, jetzt immer rückwärts alles wieder zusammenbauen. So, ich bin mit meiner Sache relativ siegesicher. Karre ist wieder zusammengebaut. Ich habe fast die ganze Rolle da hinten drin vermehrt. Also das, ja, keine Ahnung, die letzten 3 Runden hier, oder 4. Das gefühlt alles, was noch da ist. Viel mehr ist es nicht mehr. Ich habe alles wieder dran, es ist alles wieder zusammengebaut, alles passt wieder. Heckklappe ist doch schon ein bisschen schwer geworden. Super, jetzt fängt es gerade an mit Tröppeln. Ja, das Einzige, wo ich mir unsicher bin, ob diese, ich weiß gar nicht, erkennt man das hier, diese Gummi-Nupsi-Dinger hier, ob die wieder richtig rum drin sind, keine Ahnung. Gut, ansonsten bin ich fertig an dieser Stelle. Ich rauche jetzt noch auf und schaffe ich alles rein. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Jetzt wisst ihr auch, wie ihr eine Heckklappenverkleidung abkriegt und müsst euch nicht so anstellen wie ich. Im Grunde genommen kein Hexenwerk. 4 Schrauben und der Rest ist alles nur geklippt. Einfach ziehen. Vorsichtig. Gut, in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal.